In diesem Video zeigen wir das Einbinden eines einfachen Funkdimmers in einer LED-Installation. Ebenso erklären wir das Anlernen der Funkfernbedienung. Mit dieser können wir dann die Helligkeit der LEDs regeln. Das Netzteil ist hier bereits an 230 Volt angeschlossen. An Werkzeugen benötigen wir nur einen Schraubendreher. Bevor es losgeht, prüfen Sie bitte unbedingt, ob der Dimmer für die Installation geeignet ist. Passt die Spannung? Ist er für die Strombelastung geeignet? Hierfür dividieren Sie die Gesamtleistung der LED-Installation durch die Betriebsspannung. Das Ergebnis darf nicht höher als die maximale Ausgangsleistung des Dimmers sein. LED-Dimmer und LED-Controller werden immer zwischen Netzteil und LED-Streifen installiert. Zuerst müssen wir die Schutzkappe des Dimmers entfernen. Der Dimmer besitzt eingangs- und ausgangsseitig Schraubklemmen. Für eine schnelle Verbindung können wir die Kabel einfach in die Schraubklemmen einführen und festschrauben. Nachdem Netzteil und LED-Streifen am Dimmer angeschlossen sind, können wir den Aufbau testen. Einfach einschalten. Die LEDs sollten jetzt mit voller Helligkeit leuchten. Nun wollen wir die Fernbedienung anlernen. Prüfen Sie zuerst, ob die Batterien korrekt eingelegt sind und eine eventuelle Schutzfolie entfernt ist. Zum Anlernen der Fernbedienung besitzt der Dimmer eine kleine Learning-Taste. Drücken Sie diese kurz und danach irgendeine Taste auf der Fernbedienung. Die LEDs sollten kurz aufblinken. Nun ist die Fernbedienung auf den Controller angelernt und Sie können mit dieser ab sofort die Helligkeit regeln. Unsere LED-Dimmer merken sich immer den zuletzt eingestellten Wert. Nach dem Aus- und wieder Einschalten leuchten die LEDs mit der zuvor eingestellten Helligkeit. Für größere LED-Installationen bieten wir LED-Controller mit mehreren Ausgängen. Auch Farbsteuerungen sind mit diesen möglich. Einst 23. In der Grundstück bonuses und ihr könnt die duster die Handelnbeinungen. Die Erbentwöse, die er ihnen für die H1-5-5-6-nicaat und die G-6-5-6-6-7-4-6-7-7-7-3-6-6-7-6-6-7-6-7.